Zusammenarbeit unterboten. Kollidiert mit Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist jetzt Siebter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Fährt rot. Kollidiert mit. On your way in front. Fährt in die Boxengasse. Hat seinen Frontspoiler verloren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Don't move.